Engel verführt man gar nicht oder schnell. Verzieh ihn einfach in den Hauseingang, steck ihm die Zunge in den Mund und lang ihm unter den Rock, bis er sich nass macht. Stell ihm das Gesicht zur Wand, heb ihm den Rock und fick ihn. Stöhnt er irgendwie beklommen, dann halt ihn fest und lass ihn zweimal kommen. Sonst hat er dir am Ende einen Schock. Ich glaube, ich würde lieber euch gerne auf der anderen Seite sagen. Ach, dann haben wir ja schon unseren kleinen ersten Fight. Geh weg. Ich bleib hier. Ich steh hier, weil ich hab nämlich extra den Ohrring hier auf der linken, meine Frisur ist nämlich asymmetrisch, das ist hier länger, deswegen muss ich ja meinen Ohrring machen. Du kannst dir nur einen Ohrring leisten, das ist das Ding. Wenn du jetzt, ne, wir müssen jetzt ja gucken von der Position her. Okay, gut. Das heißt, und jetzt, wie posen wir? Machen wir so einen... Wir mitten im Pose. Ah ja, gut, okay. Ob da jemand kommt. Guck in die Kamera, nicht? Ja, ich hab auch Öcken, du hast ja nicht mal Öcken. Doch, ich hab auch ein bisschen Öcken. Dann machen wir den Malerbuch weg. Schau in die Kamera. Erkenn runter. Das geht dich überhaupt nicht. Doch, erkenn immer runter. Nicht so. Deinen Hinterkopf hochsetzen. Was jetzt? Na ja, deinen Hinterkopf ein bisschen hochziehen, so ein bisschen. Man kann es auch ein bisschen sein. Und 4G war auch ein bisschen. Weißt du, was gut ist, wenn du das Gefühl hast, du beißt, auf was saugest, dann macht es so... Da wächst ein Haar aus deinem Termal. So ist das halt in meinem Alter. Da wächst schon mal was raus. Machen wir eigentlich ein Foto oder ein Video? Ach so, eingestellt. Noch fragst du mich. Ermahn ihn, dass er gut den Hintern schwenkt. Heiß ihn dir ruhig an den Hoden fassen. Sag ihm, er darf sich furchtlos fallen lassen, dieweil er zwischen Erd und Himmel hängt. Foto. Guck doch mal, ich glaub, der Härt ist noch an. Doch schau ihm nicht beim Ficken ins Gesicht. Und seine Flügel, Mensch, zerdrück sie nicht. Der Wind. Der Wind. Oh, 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 oh